Hi Leute, heute zu Gast bei uns am Tisch ein Pico-Waggon. Dieser war schon im Einsatz und hat jetzt das Problem, dass eine Achse quietscht. Und hier sind die Achslager eingerieben, das heißt Achse heraus. Und hier sehen wir schon, diese zwei reinigen wir schnell und verpassen denen ein Tröpfchen Öl und damit darf er nachher auch gleich wieder auf die Strecke. So soll es sein. Die zweite Seite wurde schon erledigt und das ist alles, was es hier gebraucht hat. Kurzprojekt wieder beendet und damit darf der Waggon ab nach Hause. Wir sind mit dem Schnellprojekt durch und vielleicht sehen wir uns ja demnächst bei uns in Schiltern, bei der Anlage oder im schlimmsten Fall dann beim nächsten Video. Ausnahmsweise gibt es mal hier eine Anspielung auf das nächste Projekt, und zwar es handelt sich um einen Krimi, einmal um einen Raub. Wer sieht, kann es schon in die Kommentare schreiben, und um Mord und Totschlag. Also bleibt dabei, vielleicht sieht man sich ja bis dahin bei uns in Schiltern, bei der Anlage oder im schlimmsten Fall dann bei diesem Video.